हरिः शन्नो मित्रस्यं वरुणः शन्नो भवत्पर्यमा शन्न इन्द्रो बृहस्पतिः शन्नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्भक्तारमवतु अवतु माम् अवतु भक्तारम् शान्ति शान्ति शान्तिः. Thank you all once again. Ich danke euch wieder allen. And thank you all heartily for this season. Und ich danke für this season. Oh, and I thank you. Oh, ja. Und ich danke euch herzlich diese Saison. I lived amidst joy and affection all these days. Ich habe diese ganzen Tage in Freude, habe diese ganzen Tage Freude und Liebe erlebt. Your heart has been called forth. Euer Herz ist hervorgerufen worden, Above and beyond your intellect. jenseits und weiter als euer Intellekt reicht. Because of the purity and profundity of the subjects we have discussed. Alles aus dem Grund der Reinheit und Tiefe, welche die Themen, welche wir diskutiert haben, beinhalten. And because of the presence of Und durch die Gegenwart von some persons without physical bodies einigen Wesen ohne physischen Körper, who lived with us all these days. welche diese ganzen Tage unter uns gewesen sind. They lived through the power of word and meaning. Sie lebten durch die Kraft der Worte und deren Bedeutung. They are the authors of books Es sind die Autoren von Schriften, Büchern, who lived with us and given their presence to all of us. welche mit uns lebten und uns ihre Gegenwart schenkten. During these days when I taught you those books, Während jenen Tagen, wo ich jetzt aus diesen Büchern gelehrt habe. books of learning are different from books of understanding. Bücher der Weisheit und des Lernens sind anders als Bücher des Verstehens. We lived amidst books of learning these few days. Wir haben in diesen Tagen im Bereich der Bücher
der Weisheit gelebt. The difference is like the difference between a circus and a drama. Und der Unterschied ist der zwischen einem Zirkus und einem Schauspiel. One is the exhibition of one's own skill and discipline and ability. Im Zirkus kann jeder seine eigenen Talente und artistischen Fähigkeiten zeigen. And the other is the one living with us, forgetting all those things. Und das andere ist, den einen zu erleben, der unter uns lebt und all diese anderen Dinge zu vergessen. The one is an intellectual appeal, Das eine hat einen intellektuellen Geschmack, where the author and the reader are forced to remember themselves every step. wobei derjenige, der es liest, sich bei jedem Schritt selbst an sich selbst denken muss. The second thing is the living presence of the author, Das zweite ist die lebende Gegenwart des Autoren, who has learned to live with us while we are reading those books. der gelernt hat, mit uns zusammenzuleben, während wir diese Bücher lesen. By such books I mean the scriptures and the books of the masters. Mit solchen Büchern meine ich die alten Schriften und die Bücher der Meister. When we begin to one of these books, Wenn wir die richtige Annäherung an eines dieser Bücher machen, the authors begin to peep through those books. dann fangen die Autoren an, durch diese Bücher hindurchzuschauen. Not as their intellect and the skill in writing books, Nicht ihr Intellekt und ihre Fähigkeit im Bücherschreiben zwinkert durch, but as themselves, doch sie selbst, present fully without the need of bodies. gegenwärtig, ganz und gar, ohne den Gebrauch des physischen Körpers. This is what we have experienced during all these days. Das haben wir in diesen Tagen erlebt. And had it been the intellectual approach, Und wäre es eine intellektuelle Annäherung gewesen, your heads and my head would have been reeled until we became unconscious. so hätten unsere Köpfe gesponnen und gesponnen und gesponnen, bis wir bewusstlos wären. And the head would have been rewarded with headache. Und der Kopf wäre mit Kopfschmerzen belohnt worden. That is fatigue in reading the book. Das heißt, Müdigkeit hätte uns beim Lesen überfallen. So that we want again some pause before we can read the remaining book. Sodass wir Pausen gebraucht hätten, bevor wir hätten weiterlesen können. This is what I mean by comparing it with a performance of a circus. Das ist, was ich meine, wenn ich das mit einem Zirkusspiel vergleiche. We know intellectual books in the modern age. Im modernen Zeitalter kennen wir die intellektuellen Bücher. The humanity of the modern age Die Menschheit des modernen Zeitalters suffers from the migraine of intellect. leidet an der Migräne des Intellekts. And it wants a solution, Und sucht eine Lösung, an expansion. eine Erweiterung. Just as a physical headache requires an expansion of the blood vessels in the head, Genau wie physische Kopfschmerzen brauchen, dass sich die Venen und Arterien im Kopf weiten. an intellectual headache Ein intellektuelle Kopfschmerz very badly needs a tablet, brauchen eine Tablette. which is the sentence from scriptures or masters, Und dies könnte ein Satz von den Meistern oder den alten Schriften sein, which causes an expansion welche so eine Erweiterung verursachen, of not physical blood vessels, nicht von physischen Arterien, but etheric and mental blood vessels, doch von ätherischen und mentalen Arterien, which we can call the channels of energies. welche wir die Kanäle der Energie nennen können. That's the reason why we lived in fun and joy and frolic. Deswegen
haben wir Spaß gehabt und Freude. And we had no headache. Und wir hatten keine Kopfschmerzen. And once or twice, I am a bit harsh with you in the classes. Und manchmal war ich während der Stunden im Klassenzimmer etwas streng oder groß. That means that I am also imperfect. Und das bedeutet, dass auch ich nicht vollkommen bin. And I too need spiritual discipline as you need. Und ich brauche auch spirituelle Disziplin, genau wie ihr. And wherever I go Und wo immer ich hingehe, around the globe, den Globus herum, in every country, in jedem Land, I may approach strangers in the beginning, mag ich am Anfang Fremden begegnen, but in the end, I have to part with my own children. muss ich mich von meinen eigenen Kindern trennen. And this is my experience everywhere. Und so ist meine Erfahrung überall, wo ich hingehe. And when I come next year, Und wenn ich nächstes Jahr komme, I need only two little considerations from you, the Occidents. dann brauche ich von euch westlichen Menschen nur zwei dass ihr zwei Dinge bedenkt, So that I can spend my time more meaningfully than this year. damit ich meine Zeit bedeutungsvoller verbringen kann als dieses Jahr And turn out more significant works which are useful to you. und mehr für euch bedeutungsvolle Arbeit machen kann. Those two things I need because I am not a perfect man. Diese beiden Dinge brauche ich, weil ich kein vollkommener Mann bin. The one thing is, we Indians are not accustomed to keep company with people who are talking night and day. Wir Inder sind es nicht gewohnt, in der Gesellschaft von Menschen zu sein, die ganze Zeit reden, Tag und Nacht. And it is also my experience every time I go to the Occident, Und jedes Mal, wenn ich in den Westen komme, ist es meine Erfahrung, that by the end of my trip, dass am Ende meiner Reise, before I approach India, bevor ich mich wieder Indien nähere, I am starved of some silence. hungere ich für etwas Stille. I am sick of too much conversations around me. Und ich kranke etwas an den zu vielen Reden um mich herum. So I request a little bit more meaningful silence, Und so würde ich um etwas mehr Schweigen und Stille bitten, not intellectual silence nicht intellektuelles Schweigen with tension, mit Spannung, because I want to spend almost 24 hours with you. da ich so fast 24 Stunden immer mit euch verbringen will. This is the one thing I want from you. Das ist das eine, was ich gerne hätte von euch. And the second thing is Das zweite ist a bit of leisurely programming and arrangement of things. eine etwas großzügigere Programmgestaltung, So that you may not run and make me run. sodass ihr nicht rennen müsst und mich zum Rennen bringt. If we can read 10 pages running Wenn wir 10 Seiten rennend lesen können during the same time, und während der gleichen Zeit we can read 20 pages by sitting leisurely. könnten wir 20 Seiten lesen, wenn wir uns die Ruhe geben, zu sitzen. And the degree of perfection of our work
is also more when we are not running in our program. Und so wäre auch der Grad der Vollkommenheit von unserer Arbeit ein höherer, wenn wir nicht pausenlos rennen müssen. These are the only two things I expect next time from you. Das sind die einzigen zwei Dinge, die ich gerne das nächste Mal von euch hätte. And one more thing I find is, Und noch eine Sache, die mir auffällt, ist, I spent repeatedly time with people of many countries and many nations. ich habe viel Zeit in meinem Leben mit Menschen der verschiedensten Länder verbracht. But I felt every land as my own native land till today. Und ich habe jedes Land als meine Heimat empfunden bis heute. But what I found with Germans is a special feature. Doch was ich unter den Deutschen erlebe, hat etwas Besonderes. You are more meaningful than others. Ihr habt mehr Bedeutung oder Sehnsucht als andere. When you want something, you want it deeper than others want it. Wenn ihr etwas wollt, dann wollt ihr es mit mehr Tiefe erfahren als andere. When you like something, you are definite that you like something. Und wenn ihr etwas mögt, dann seid ihr definitiv darüber, dass ihr es mögt. Whether you like or dislike something, you are not at all passive. Ob ihr etwas mögt oder nicht, ihr seid darin nicht passiv. This is the one healthy feature Das ist ein gesunder Aspekt, that surprised me. der mich überrascht. And I sincerely felt 2 years ago, Und ich habe ganz ehrlich auch schon vor 2 Jahren empfunden, that here is a group of people dass hier eine Gruppe von Menschen ist, with whom it is more worthy for me to spend time mit denen es für mich würdiger ist, mehr Zeit zu verbringen, than with the people of any other nation comparatively. als verglichenerweise mit Menschen aus anderen Ländern, Including my own nation, Indian. inklusive meines eigenen Landes, Indien. Because I find more purposeful and more purposive attitude Ich finde hier eine größere Haltung der Ausgerichtetheit und der Zweckbezogenheit. and the time also has come for the humanity Und es ist auch für die Menschheit die Zeit gekommen, for having a more meaningful living, um ein bedeutsameres Leben zu führen. a better understanding of human values, Ein größeres Verständnis menschlicher Werte zu haben and a betterment of social structure, und eine Verbesserung in den gesellschaftlichen Strukturen. away from the present structure Weg von der gegenwärtigen Struktur, which is a thorough failure in every aspect, welche in jedem Aspekt fehlschlägt, except some technology außer in ihrer technologischen Fertigkeit and bloodshed nature of war. und in ihrer Fähigkeit, Blut zu vergießen beim Ex- Kriegsspiel. Except these two things, Außer diese beiden Aspekte the human structure has gone to a rotten state of affairs. hat sich die menschliche Struktur wirklich in einen Zustand der Fäulnis gefördert. And we, all the members of the human members of this earth globe, Und wir, all die Mitglieder der Erde, we want a solution. suchen eine Lösung. We are fed up with silly and nasty experiments with Uns reichen die idiotischen Experimente, a profound and meaningful thing called life. für so ein wunderbares und tiefes Erlebnis wie das Leben. We were not ashamed in the past Wir haben uns in der Vergangenheit nicht geschämt, to conduct silly experiment dumme Experimente auszuführen in the name of drink and drug and sex. im Namen von Trinken und Drogen und Sex.
We reaped the consequences. Und wir haben die Konsequenzen erfahren. We are at best left on the streets as intellectual vagabonds. Und wir sind auf der Straße als intellektuelle Vagabunden. And we now feel that someone should guide us. Und wir empfinden jetzt, dass wir die Führung von jemandem brauchen. That someone should come to our aid. Dass irgendjemand zu unserer Hilfe kommen möge. Let some solution be given to life. Und dass eine Lösung dem Leben gegeben würde. And at this juncture, Und an dieser Kreuzung I feel that a more meaningful and more profound nation fühle ich, dass eine bedeutsamere und tiefere Nation like you, wie ihr, when properly stimulated, wenn ihr richtig angeregt werdet, can meet the situation kann diese Situation begegnen and can fight out the way. und kann sich den Weg bahnen. And if no one ventures to go forward, Und wenn sich keiner traut, vorwärts zu gehen, you are to tread the way for the first time dann sollen sie den Weg als Erste gehen and form a tradition und eine Tradition bilden and a new generation, und eine neue Generation, however difficult it may be, wie immer schwer das auch sein mag, so that other nations follow. sodass andere Nationen dem auch folgen können. And if I prefer to spend more time with you than other nations, Und wenn ich es vorziehe, mit euch mehr Zeit zu verbringen als mit anderen Nationen, tomorrow I may suggest the same path morgen mag es sein, dass ich den gleichen Weg in practical and verified terms. in praktischen und verifizierten Begriffen gebe, To my own people in India meinen eigenen Leuten in Indien den gebe, who have lost the meaning of life welche auch die Bedeutung des Lebens verloren haben and who have gone into negative intellectualism and cynicism. und welche auch der intellektuell und zynisch geworden sind. And also a blind imitation of the Occidents like apes. Und die wie Affen in blinder Weise den Westen nachahmen. So tomorrow let them imitate for more meaningful things. Also, dass sie morgen vielleicht wesentlichere Dinge nachahmen können. Like yoga, Wie zum Beispiel Yoga, Ayurveda Ayurveda and the scriptures, und die alten Schriften, which the Indians have thrown aside. welche die Inder weggeworfen haben. Once again, let them take from a nation like you Und lasst sie wiederum von einer Nation wie die eure, I am not ashamed of expressing this und ich schäme mich nicht, das auszudrücken, because I feel highly privileged if such a thing happens. weil ich es als ein großes Privileg empfände, wenn so etwas tatsächlich geschehen könnte. Either under my guidance Entweder unter meiner Führung or through my sponsoring. oder dadurch, dass ich die ganze Sache in Gang setze. If such a thing occurs, Wenn so etwas geschehen würde, when my physical body is surviving, wenn mein Körper, mein physischer Körper auch noch überlebt, it will be under my direction. dann wird es unter meiner Führung sein. If it takes some more time, Wenn es mehr Zeit bedarf, it may be through my sponsoring. dann mag es wenigstens sein, dass ich es so in Gang gesetzt habe. These are the few affectionate thoughts Dies sind einige liebevolle Gedanken, which came to me welche mir jetzt eingefallen sind and which I want to make a loud thinking. und welche ich jetzt laut denken erzählen wollte. Our today's subject Das Thema für heute is a very deep and profound subject ist ein tiefes und profundes Thema and also
a very much needed subject, und auch ein Thema, dessen es sehr bedarf. a significant and noble subject, Ein bedeutsames und würdiges Thema, for which we will be fit to learn. We will be fit to learn it und wir werden fähig sein, darüber zu lernen, when we are more pious in our daily life wenn wir in unserem täglichen Leben frommer werden and a little bit scientific in our understanding of life und etwas wissenschaftlich in unserem Verständnis des Lebens and a little bit more practical in our approach. und etwas praktischer in unserer Annäherung daran. The subject is the meaning of prenatal life. Das Thema ist die Bedeutung des vorgeburtlichen Lebens, The meaning of birth, die Bedeutung der Geburt the meaning of early childhood, und die Bedeutung der frühen Kindheit and their impact upon life. und ihre Bedeutung für das ganze Leben. This is the subject. Das ist das Thema. There are two ways of looking at it. Es gibt zwei Arten und Weisen, sich das anzuschauen. One is, birth is an accident. Die eine Art und Weise ist, dass die Geburt sozusagen ein Unfall ist, A mechanical process, ein mechanischer Prozess, a biological instinct, ein biologischer Instinkt, an inevitability of original sin. eine Unabwendbarkeit der Erbsünde. And man in that case should accept Und in diesem Fall sollte der Mensch akzeptieren, that he is a byproduct of beastly act, sex. dass er ein Nebenprodukt des animalischen sexuellen Triebes ist. This is one way of looking at it. Das ist eine Art und Weise, es anzuschauen. If we are afraid of accepting more noble truths about birth, Wenn wir Angst haben, etwas noblere Wahrheiten über die Geburt zu verstehen, if we are a little bit disinclined in regulating our life, und wenn wir nicht die Neigung haben, unser Leben etwas zu ordnen and make our relationships more pure and clean, und unsere Beziehungen reiner und sauberer halten, then there is no greater truth than this. dann gibt es keine größere Wahrheit als die eben besprochene. But if we are really prepared to have a higher taste of what life is, Doch wenn wir dazu bereit sind, einen Geschmack davon zu bekommen, was ein etwas höheres Leben ist, if we are earnest of having a more delicious food which we call life, wenn wir ernsthaft das Leben als eine wunderbare Nahrung empfinden, in better cleaned plates auf saubereren Tellern, called the physical bodies, welcher der physische Körper ist, cooked in better cleaned and more purified vessels, welches in immer saubereren Gefäßen gekocht wird, the vessels we call the genital organs. jene Gefäße, welche wir die Geschlechtsorgane nennen. And if we use the substances in the kitchen Und wenn wir die Substanzen in der Küche more delicious, more carefully, auf behutsamere Art und Weise anwenden and if we do not make a beastly wastage of valuable substances, und keine animalische Vergeudung von guten Substanzen machen, so that after our eating much is thrown away, sodass nachdem wir essen viel weggeworfen werden muss, the substances which we call the seminal fluid, etc., jene Substanzen, welche wir die Samenflüssigkeit nennen und so weiter,
if we are really earnest of making things better in our life. Und wenn wir wirklich ernsthaft wollen, dass Dinge in unserem Leben besser werden, The word birth has definitely a better meaning. dann hat das Wort Geburt ganz bestimmt eine andere Bedeutung. Human birth is not at all a blind chance. Menschliche Geburt ist dann nicht blinde Willkür. Human being is not at all a byproduct of the beastly act sex. Und der Mensch ist dann nicht mehr ein Nebenprodukt des animalischen sexuellen Triebes. There is a glorious meaning that a human birth is given to us. Und es gibt da eine herrliche Bedeutung über was die menschliche Geburt bedeutet. Some scientists imagined that the human birth is the highest birth in evolution. Manche Wissenschaftler denken, dass die menschliche Geburt die höchste Stufe der Evolution ist. And that it is a privilege to have the human birth. Und dass es ein Privileg ist, als Mensch geboren zu werden. But the masters of wisdom and the ancient seers, Aber die Meister der Weisheit und die alten Seher they never believed that the human birth is the highest. glaubten nie, dass die menschliche Geburt die höchste ist. It is a birth of great opportunity Es ist eine Geburt, die sehr viele Möglichkeiten and in not, sich trägt and not at all a privilege. und nicht ein Privileg. A privilege is an animal psychological trait. Ein Privileg ist ein animalisch-psychologischer Wesenszug, Whereas an opportunity is sacred. während eine Möglichkeit heilig ist. Something given to us in expectation of better behavior. Etwas, das uns gegeben wird, wobei ein besseres und höheres Verhalten erwartet wird. So let us try to understand the more meaningfulness of prenatal life and birth. Versuchen wir also, die Bedeutung des vorgeburtlichen Lebens und der Geburt besser zu verstehen. There are many practical experiments to understand Es gibt viele praktische Experimente, um zu verstehen, that the prenatal life is responsible for the seasoning of the mind of the fellow. dass das vorgeburtliche Leben dafür verantwortlich ist, wie das Mental eines Menschen mal wird. And to some extent it prepares the quality of the mind of the boy who is going to be born. Und bis zu einem gewissen Grad hat es eine Wirkung auf die Art des Denkens, das das einmal geborene Wesen haben wird. The type of life the pregnant lady is spent Die Art und Weise, wie eine schwangere Frau lebt, with the angel of the husband mit dem Engel des Ehemanns or the beast of the husband, oder das Tier-Ehemann, according to the degree of evolution, je nachdem, wie hoch entwickelt er ist, in the divine way in der göttlichen Art or the devilish way of daily life, oder der teuflischen Art des täglichen Lebens, decides the nature of the would-be born child. das entscheidet die Natur des Wesens, das da geboren wird. Though it does not decide completely, Es entscheidet nicht gänzlich, it decides, it seasons the nature of the personality. sondern es würzt in gewisser Weise die Persönlichkeit. Though the quality of the soil does not change the seed, Obwohl die Qualität der Erde den Samen nicht verändert, the fertility or otherwise of the soil die Fruchtbarkeit der Erde, decides the health of the would-be plant and its output. so entscheidet sie doch über die Gesundheit der Pflanze und das, was die Pflanze mal hervorbringen wird. To this effect,
there are many experiments and verifications. Darüber gibt es viele Experimente und Verifizierungen. Mothers who spent their lives Mütter, die ihr Leben so verbrachten, reading books of tranquil literature, dass sie Bücher von ruhiger Natur lasen, of ennobling nature. von würdiger Natur, For example, the Gospels zum Beispiel die Evangelien or the biographies of saints. oder die Biografien von heiligen Menschen, They gave birth to children ja, they gave birth to children that are tranquil and positive in this world. bekommen Kinder, welche in dieser Welt ruhig und ausgeglichen sind. And mothers who are not better than animals, Und Mütter, die nicht besser als Tiere sind who spent their time in reading sensation-loving books, und die ihre Zeit damit verbringen, sensationserregende Bücher zu lesen, during pregnancy, books like crime and detection, irgendwelche Krimis zum Beispiel books of murder and bloodshed, und Bücher über Mord und Blutvergießen books of war and revolution. und Bücher über Krieg und Revolution, They gave birth to children who gave war and strife and disturbance to the world. bekommen Kinder, die der Welt Krieg und Zerstörung bringen. I will narrate to you an incident Ich werde euch eine Geschichte darüber erzählen, that had happened in Europe itself. welche in Europa selbst geschah. I will tell you where it happened after narrating the incident. Nachdem ich die Geschichte erzählt habe, werde ich sagen, wo es passierte. A holy fellow who was a holy brother in a church Ein heiliger Mensch, der ein heiliger Bruder in einer Kirche war, who lived a pious and innocent life throughout his life. der ein frommes Leben lebte, Who never knew anything of deceit or crime. und der weder etwas Kriminelles in sich trug, noch irgendetwas von Betrug wusste, Who was benevolent and all helpful to his neighbors. der immer gut zu seinen Nachbarn war, Got married to an equally innocent lady heiratete eine Frau, die auch so unschuldig war wie er selbst. who was kind and open-hearted, Sie war warmherzig und gut, benevolent and compassionate. offen und barmherzig. Both of them used to help their neighbors continuously. Beide halfen immer ihren Nachbarn. They gave birth to 6 children. Sie bekamen zusammen 6 Kinder. Of course, this story belongs to the previous generation. Diese Geschichte gehört der vorhergehenden Generation an, When humanity was foolish enough to produce 6 children. wo die Menschheit noch so verrückt war, 6 Kinder zu bekommen. And one of them was a boy. Eines dieser Kinder war ein Junge, All the others were girls. alle anderen waren Mädchen. And the boy has grown to the age of 16. Und der Junge war gerade 16 Jahre alt And the father of the boy brought the boy to a strange person und da brachte der Vater den Jungen zu einem fremden Menschen, who knew something of the occult sciences and who knew many secrets of humanity. der etwas über die okkulten Wissenschaften und über die Geheimnisse der Menschheit wusste And who was directly linked up with one of the masters of wisdom. und der eine direkte Verbindung zu einem der Meister der Weisheit hatte And who is by birth a positivist und der von Geburt an ein Positivist war and a holy fellow. und ein heiliger Mensch. To such a gentleman the boy was brought by the father. Zu so einem Menschen
wurde der Junge vom Vater hingebracht. and asked the advice of that holy fellow about the boy. Und der Vater fragte um Rat für diesen Jungen bei diesem heiligen Mann. Then the holy fellow spent 10 minutes with the boy Der heilige Mann verbrachte 10 Minuten mit dem Jungen and asked the father to leave the boy at home and come and then have a talk to him. und sagte zu dem Vater, er sollte den Jungen zu Hause lassen und dann zurückkommen, um mit ihm etwas zu besprechen. Then he explained to the father that the boy was having a criminal instinct in him, Und als er zurückkam, sagte er zu dem Vater, dass der Junge in sich einen kriminellen Instinkt trage. he may commit murder Und es könnte sein, dass er einmal morden würde. through food poisoning. Dadurch, dass er jemand Gift ins Essen täte. So be careful about the fellow. Und er sollte vorsichtig sein mit seinem Sohn. Then the father explained, it is not possible in our family. Und der Vater versuchte zu erklären, dass dies in seiner Familie nicht möglich sei. I am a true believer of the Lord, Ich bin ein wahrer, gottgläubiger Mensch my wife too. und auch meine Frau. We spent all our life only in the presence of the Lord and in the church praying. Und wir haben unser ganzes Leben in der Gegenwart Gottes und in der Kirche verbracht, beten. And even in dream or sleep, we don't know what crime is. Und sogar während des Schlafens und Träumens wissen wir nicht, was das böse Kriminelle ist. So, we came to a wrong person. Wir sind also anscheinend zu einem falschen Mann gegangen. You are a deceit and a charlatan. Sie sind ein Betrüger und ein Scharlatan. I will make people know about you. Und ich werde die anderen Menschen wissen lassen, wer sie sind. Saying so, he went away with anger. Und dies aussprechend ging er wütend fort. And he began to propagate, anti-propagate about that nobleman. Und er machte über diesen würdigen Mann schlechte Reklame. And after 6 months, Nach 6 Monaten there was a peculiar incident in their house. gab es ein eigenartiges Ereignis im Haus. One of the daughters were to be married, Eines der Töchter sollte verheiratet werden. and 3 days before the marriage function, Und 3 Tage vor der Hochzeitsfeier everyone in the family suddenly fell ill wurde jedes Mitglied in der Familie plötzlich krank. with some food poisoning in the bread. Mit irgendeiner Nahrungsvergiftung im Brot. Immediately removed to the hospital. Und wurde sofort ins Krankenhaus gebracht. Luckily everyone saved. Glücklicherweise wurde jeder gerettet. And except the boy, everyone ate the bread. Und bis auf den Jungen hatte jeder das Brot gegessen. And all the gold that was gathered in the form of jewelry Und all das Gold, was in Form von Edelsteinen gesammelt war, was stolen away by some fellow. wurde von irgendjemandem gestohlen. This was the story. So ist diese Geschichte. And there were police investigations. Die Polizei kam. After 1 month, a police worked as a cook in their house for 15 days. Nach einem Monat kam ein Polizist und hat für einen Monat als ein Koch im Haus dieser Leute gelebt, For purposes of investigation, um weitere Untersuchungen zu vollziehen. and has investigated and proved the whole case. Er untersuchte und bewies den ganzen Fall. It was the boy who brought poison and mixed it with the flour of bread in the house. Es war der Junge, der Gift gebracht hatte und dieses mit dem Mehl vermischte. It was proved beyond doubt. Und es wurde jenseits aller Zweifel bewiesen. And the police took the fellow into a cellar. Und die Polizei nahm den Jungen ins Gefängnis. And then he came to the holy fellow once again. Geboy oder Vater? Father, Und der Vater ging nochmals zu dem heiligen Mann and said, most unbelievable,
Unglaublich, such a thing has happened in my house. so etwas ist in meinem Haus geschehen. I am sorry that I offended you, Und es tut mir so leid, dass ich Sie beleidigt habe. but can you tell me why such a thing happens in my house? Aber können Sie mir sagen, warum so etwas in meinem Haus geschieht? Then the holy man began to investigate. Und der heilige Mann fing jetzt an, seine Untersuchungen zu vollführen. It was proved finally Und es wurde schlussendlich bewiesen, that the mother developed a habit of reading crime literature. dass die Mutter eine Gewohnheit hatte, Krimis zu lesen. And after some degree of investigation, Nach einigen Graden der Untersuchung that holy man was pleased to visit their house war der heilige Mann so freundlich, ihr Haus zu besuchen and pick up a detective novel from the library of the mother of the boy, und sah in der Bibliothek der Mutter und des Sohnes ein Detektivbuch, which contained an incident welches ein Ereignis schilderte, described by the novelist, welches von dem Schriftsteller geschrieben wurde, which is exactly a repetition of what has happened in their house. was genau eine Verdopplung von dem war, was im Haushalt geschah, With all the details. mit den ganzen Einzelheiten. And she read the book with great interest when she was carrying that boy. Die Mutter hatte dieses Buch mit großem Interesse gelesen, während sie mit diesem Jungen schwanger war. She confessed that she read the book thrice. Sie gab zu, das Buch 3-mal gelesen zu haben. This is a story published with the names of the person's father and son also. Dies ist eine Geschichte, die mit den Namen der Betroffenen, Vater und Sohn, auch publiziert wurde. Occurred to a family in England. Und sie passierte einer Familie, die in England lebt. The name of the holy person who solved this problem was Der Name des heiligen Menschen, der dieses Problem löste, he was called Hero, the international palmist and astrologer. Hiro, der internationale Handleser und Astrologe. Who was conferred the title of the modern seer. Und es wurde ihm der Titel eines modernen Sehers gegeben. Among the many books on palmistry and numerology he has written, Unter den vielen Büchern über Handlesen, die er geschrieben hat, he wrote one autobiographical book hat er ein autobiografisches